Hallo bei Mega Englisch, hier ist die zweite Folge mit Tiervokabeln. Stork, Storch, Hamster, Hamster, Worm, Martin, Marder, Spider, Spinne, Tarantula, Vogelspinne, Whale, Wal, Dolphin, Delfin, Woodlaus, Kellerasse, Rat, Ratte, Ant, Ameise, Goose, Gans, Duck, Ente, Tortoise, Turtle, Schildkröte, Monkey, Affe, Gorilla, Gorilla, Skorpion, Skorpion, Walrus, Walross, Lion, Löwe, Bee, Biene, Bär, Bär, Polarbär, Eisbär, und Le моilen Schildkröte,